Ihr wolltet euch schon immer mal eine Coco Campingbox angucken, live und in Farbe? Dann kommt vorbei. Ab kommenden Samstag, 18.01. findet ihr uns in Stuttgart auf der CMT. Wir beraten euch gerne ausführlich vor Ort. Ihr könnt euch die Campingbox anschauen, ihr könnt das Bett Probe liegen, ihr könnt alle Funktionen austesten und löchert uns mit euren Fragen. Und ganz unter uns, solltet ihr euch vor Ort zu dem Kauf einer Campingbox von uns entscheiden, bekommt ihr gratis eine Kompressorkühlbox für uns dazu. Oder wir erlassen euch die Versandkosten und schenken euch dazu noch ein Campingset. Das ist doch was. Und das in Halle 8, Stand 8B11 bei Hahn Automobile. Kommt vorbei!